Danke. Und der Nächste. Oh. Du hast deinen Parkausweis vergessen. Ja, also eigentlich komme ich nur her, weil ich gern zwei Stunden Schlange stehe. Der Ausweis ist noch ein kleiner Bonus. Ich bin Paige. Ach, entschuldige, ich bin Leo. Also, danke schön. Hör zu, ich habe gesehen, und das soll jetzt nicht stalkermäßig klingen. Wir haben dieselbe BP-Zone. Was soll denn eine BP-Zone sein? Das ist die Bewohnerparkzone. Ich finde, wir sind es uns ehrlich gesagt schuldig, dass wir was zusammen trinken. Schon aus Respekt vor unserer Park-Zone-Kompatibilität und so. Hm, okay. Okay? Aha. Sehr gut, alles klar. Nach dir.